Ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Vorratsstation identifiziert. Ignoriert das. Platziere Ladungen. Hätte ihm einfach klauen können, Mann. Klasse, Bruder. Weitergehen. Aktivität. Ich bin hinter dran, ich hab's gesehen. Doch. Aktivität. Hier ist Panzerung. Erbitte Aufklärung. Ich hab ein Panzer, Bruder. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Scheiße, die haben mich im Visier. Die ganze Zeit markiert er mir Platten, aber ich hab schon. Ist gar nicht mehr da. Erbitte Aufklärung. Ist abgehauen, der Drohne Uhrenwichser. erreicht Einsatzgebiet. Aktivität. Eine Betäubungsgranate. Das Gas kommt. Oh, da vorne ist er gesehen. Das Kopfgeldteam wurde ausgeschaltet. Gut gemacht. Die haben keine eigene Waffe gehabt. Ui, Kontakt. Was machst denn du, Mann? Von wo? Bitte. Feindliche Drohne über uns. Ist das hinter der Wand gewesen? Oh Bruder, was kämpfst du allein? Oh. Bro, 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 du stirbst ja so. Was macht denn der? Aktivität. Feindliche Drohne über uns. Feindliche Drohne über uns. Der ist verdammt knapp gewesen, Mann. Dein Teammitglied ist im Gulag. Nur wer überlebt, wird erneut eingesetzt. Ich check nicht, wieso die Leute immer alleine pushen gehen müssen, Mann. Ich denke, die sind Rambo, Mann. Machen, was sie wollen. Teammitglied kehrt ins Einsatzgebiet zurück. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Das Gas kommt. Wir haben Aufklärung online. Drohne erreicht Nochmal eine. Einsatzgebiet. What the fuck, Mann. Alle in die Sicherheitszone. Die Aufklärung geholt, oder? Wow. Wow. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Neue Position. Auftrag identifiziert. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Ausgeschaltet. God. Oh my God. Das ist die gleiche Ebene. Ja. Wo ist denn gar nicht? Hat der Back me out gemacht oder was? Schluss mit den Kämpfen. Das Gebiet wurde geräumt. Hab ein Ziel Das markiert. Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert. Ja, da oben. Yes. Kopfgeldziel aktiv. Holt es euch. Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Unterwegs. Wo wir da hinten, Mann. Und man ist da offene Schon gut. Fenster. Das Gas nähert sich dir. Wir sind in der Sicherheitszone. Es gibt noch einen Fight gegen Snipers, Mann. Hundertprozentig. Und der Typ hat hier mal Noch Dings. 10. Weiter so. Der Typ hat nicht einmal einen Geist. Nehme neue Position ein. Stellt Bäume markiert. Kann ich immer den Kill bekommen, oder was? Was schießt du? Ah, klasse. Oh, Leute, komm zurück, komm zurück, komm zurück. Hör auf. Na, wir sind Geist holen. Das Gas weitet sich Ziel, aus. gleich da. Schnell, Sicherheitszone Bruder, mach schnell. verlegt. Kommt der überhaupt wieder rauf? Ah, tipptopp. Ich glaube, es ist besser, wenn wir da oben bleiben. Oh! Ich zieh los. Noch vier Ziele übrig. Gut gemacht. Das Kopfgeldziel wurde ausgeschaltet. Gut gemacht. Sniper back there. Das Gas breitet sich aus. Oh, near, near, near. Verbündeter Clusterschlag nähert Wir sind in der Sicherheit. Nice. Back up, back up. Come back, come back, come back. Ziel, gleich da. Das Gas breitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden. Brauche Aufklärung an meiner Position. Drohne im Einsatzgebiet. Werfe Granate! Ja. Erwischt. Last one, bro. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Das Gas kommt. Alle in die Sicherheitszone. Dein Team ist tot. Es liegt es an dir. Nice, brother. Gute Arbeit. So, nicht anders. Geile Runde, oder? Irgendwie habe ich gerade gedacht, dass er da hinten versteckt ist. Vorne rumschleichen. Kuss geht raus an HSN. Ah, ich schon gedacht, der ist schon raus. Leider da. 17, leck mich am Arsch.